Klein und putzig war, nicht größer wie ein Smart. Doch nach zwölf Jahren ist er groß geworden und lang geworden, mein kleiner Lincoln. Jetzt habe ich ihn nach Deutschland gebracht, ich möchte ihn einfach loswerden, er ist mir einfach zu groß. Wenn ihr Interesse an dem Lincoln habt, dann schreibt mir. Er ist lieb, pflegeleid und auch nicht allzu durstig. Das hat Spass gemacht, die zwölf Jahre, aber er wächst mir einfach über den Kopf. Mein kleiner Lincoln. Ganz klein war er, wie ein Smart, so ändern sich die Zeiten.